Hallo, Leiti mit PHP. In diesem Videotutorial wird erläutert, wie der Webserver Leiti durch das Modul FastCGI mit PHP ausgestattet wird. Als erstes wird der Webserver Leiti gestartet. Vorher beschaffe ich mir noch die notwendigen Root-Rechte mit SU und Passwort eingeben und nun kann ich den Webserver starten mit System CTL Leerzeichen Start LIGHTTPD Punkt Service und in den Browser eingeben Localhost und da ist der Webserver Leiti. Nun erstelle ich zum Test ein PHP-Skript durch die Eingabe touch i.php wird die Datei erstmal erstellt. Dann modifiziere ich die Datei mit dem Texteditor Nano, Nano Leerzeichen i.php. In die Datei schreibe ich nun die PHP-Funktion PHP Info. Okay. Steuerung O für das Sichern des Inhalts und Steuerung X für das Beenden von Nano. Dann müssen noch ein paar Pakete nachinstalliert werden, und zwar mittels Anweisung YUM Leerzeichen install Leerzeichen PHP minus CGI Leerzeichen LIGHTTPD minus Fast CGI. So werden die beiden Pakete und deren Abhängigkeiten installiert. Okay, nun zwischendurch mal ein Test. Localhost Schrägstrich i.php und es funktioniert noch nicht. Als erstes wird die Konfigurationsdatei modules.conf editiert, auch wieder mit Nano, dann ziehe ich die Datei einfach ins Terminal und nun aktiviere ich das Modul FastCGI, nehme hier das erste Zeichen weg, so dass nur noch da steht include und dann conf.d/fastcgi.conf, dann wieder speichern, Steuerung O, Steuerung X beenden. Dann modifiziere ich die Datei fastcgi.conf, auch wieder Nano und fastcgi. Conf. Und dann gebe ich die drei Zeilen ein. FastCGI.server ist gleich Klammer auf, in Anführungszeichen .php. Dann ist gleich größer als Klammer auf, in Anführungszeichen bin minus PATH ist gleich größer als und dann auch wieder in Anführungszeichen Schrägstrich USR, Schrägstrich bin, Schrägstrich PHP minus CGI, Komma, dann Socket ist gleich größer als TMP, PHP.SOC und dann die Klammern zu und das Ganze sichern mit Steuerung O, Nano,
Editor beenden. Und zum Schluss wird noch die Datei php-ini editiert mit nano Leerzeichen Schrägstrich etc Schrägstrich php.ini. Dann ziemlich weit nach unten gehen zum CGI-Teil und hier entferne ich das Semikolon, das nur noch da steht, cgi.fix-path info gleich 1. Speichern, Steuerung O, Steuerung X, Editor beenden. Und das war's dann auch schon. Jetzt müsste das Ganze laufen, also starte ich den Webserver neu mit System CTL Restart LEG HTTPD .service und Eingabe localhost-i.php. Ciao und viel Glück!